Badots Absichten waren nie böse. Deswegen hat sie nicht einmal versucht, es zu vertuschen. Sie hat versucht, sich diskret um alles zu kümmern. Und Kamla? Das absolute Gegenteil. Sie hat keine einzige Chance ausgelassen, mich zu erniedrigen. Choto, ich war sicher, dass du nie so etwas Abscheuliches tun könntest. Choto, ich habe mich geirrt. Ich habe vor lauter Wut gemeine Dinge gesagt. Bitte vergib mir, Choto. Ja, Choto. Du hast ja recht. Weißt du, wir haben geglaubt, was wir auf diesem Foto gesehen haben. Wir konnten die Wahrheit einfach nicht sehen. Als wir es gesehen haben, hatten wir Angst und haben einfach voreilig gehandelt. Wir haben all diese Dinge gesagt, ohne darüber nachzudenken. Ich möchte mich im Namen aller bei dir entschuldigen für alles, was wir dir gesagt haben. Bitte vergib uns. Schon okay. Kamla, möchtest du nichts sagen? Du stehst so ruhig da. Willst du das nicht kommentieren? Bitte vergib mir, Choto. Tu das nicht, Kamla. Du hast dich bereits bei mir entschuldigt und das reicht. Bitte entschuldige, Sanjay. Ich war gemein zu dir und außerdem habe ich dir auch noch gedroht. Bitte vergib mir. Nein, Badot. Entschuldige dich nicht. Das war so lustig, als du mir gedroht hast. Aber nenn mich doch bitte Ravi, so wie meine Freunde es tun. Oh, wow. Also, dann ist ja jetzt endlich alles geklärt. Ich weiß aber nicht, warum Laka jetzt schweigt, hm? Ich möchte mich nur bei Badot entschuldigen. Badot, es tut mir leid. Von nun an werde ich dir besser zuhören. Bitte entschuldige. Gott, wenn auch nur allmählich möchte ich, dass Laka Badots gute Eigenschaften sieht, damit er sie endlich lieb gewinnt. Lucky, du hast dich vor allen bei mir entschuldigt. Du hast mir sogar ein Kompliment gemacht. Das ist der beste Tag meines Lebens. Ich hoffe, dass du dich eines Tages in mich verliebst und mich aus vollem Herzen akzeptierst. Ich bitte euch, beenden wir diese Diskussion, ja? Verschwenden wir keine Zeit. Die verheißungsvolle Zeit rinnt davon. Begehen wir die Verlobungszeremonie, oder? Kommt, na los, Ja. gehen wir. Gehen wir. Du auch. Mach dir keine Sorgen.
Meine Liebe ist mehr wert als ein bloßer Ring. Eines Tages werde ich das auch beweisen. Lucky, ich bin mir sicher, dass wir uns eines Tages näher kommen werden. Und dann wird dieser Ring aus Eisen mit einem aus Gold getauscht. Ravi, worauf wartest du denn? Nimm den Verlobungsring und steck ihn an Chotos Finger. Bardot? Wo bist du mit deinen Gedanken? Hör mal. Ich muss mit dir über etwas Wichtiges sprechen. Komm her. Ja? Sag schon. Wir haben zusammen die Verlobung vorbereitet. Und wir waren erfolgreich. Ich bin froh, dass das gut lief. Und Choto ist auch sehr zufrieden mit uns. Also habe ich beschlossen, egal ob die Aufgabe groß oder klein ist, wir machen sie zusammen. Ist das okay? Hilfst du mir? Natürlich, Lucky. Selbstverständlich werde ich dir immer helfen. Aber ich habe eine Bitte an dich. Was? Du wirst immer so wütend auf mich. Du explodierst wie ein Vulkan und dann streitest du mit mir. Mach das bitte ab jetzt nicht mehr. Du musst ruhiger und geduldiger sein, weißt du? Hör doch jetzt auf damit. Ich habe noch eine Bitte. Kannst du mir noch mal das Kompliment machen? Welches? Du hast gesagt, dass dir meine langen Haare so gefallen. Bitte sag es, Lucky. Du redest so viel. Soll ich dir etwa deine Haare abschneiden? Das würdest du niemals tun. Immerhin magst du meine langen Haare, ja. Darf ich dir was sagen? Du brauchst jemanden, der deinen ständigen Quatsch toleriert. Ich rede keinen Quatsch, Lucky. Ich kenne dich. Das kam aus tiefstem Herzen. Zerbrich dir mal darüber nicht den Kopf. Hör auf mit dem Quatsch. Kailash, hier sind deine Medikamente. Was ist denn los mit dir, Kailash? Du scheinst so in Gedanken versunken zu sein. Eine Sache verstehe ich nicht, Kamla. War die Entscheidung wirklich richtig, sich für die Wahl aufzustellen? Niemand kennt dieses Dorf doch besser als Raghuveer. Was meinst du? War die Entscheidung richtig, sich doch nicht für die Wahl aufstellen zu lassen? Es geht hier nicht um richtig oder falsch. Es geht darum, seinen Lieben beizustehen und sie zu ermutigen. Heute hat Kailash zum ersten Mal den Wunsch geäußert, eine Verantwortung zu übernehmen, die Leidenschaft und Hingabe erfordert. Und als sein jüngerer Bruder ist es meine Pflicht, ihn bei jedem Schritt zu unterstützen.
Das versuche ich dir ja gerade klarzumachen. Du hast nie eine Chance bekommen, allen zu zeigen, was du kannst. Und das ist eine gute Chance, das endlich zu tun. Bis heute hast du immer getan, was Raguvir dir gesagt hat. Du befolgst immer noch Raguvirs Befehle, aber Gott hat dir eine Chance gegeben, um dich zu beweisen, Kailash. Nichts für ungut. Aber du weißt genau, dass es nicht leicht ist, Dorfvorsteher zu sein. Jemand muss für das Wohl des Dorfes wichtige Entscheidungen treffen. Das ist ein schwieriger Job. Das kann nicht jeder. Versuchst du mir zu sagen, dass Kailash nicht in der Lage ist, die Pflichten des Dorfvorstehers voll und ganz zu erfüllen? Zweifle bitte nicht an deinen Fähigkeiten, sondern glaub lieber an dich. Ich glaube absolut an dich. Du wirst der nächste Dorfvorsteher. Du wirst das machen und Dinge erreichen, die kein Dorfvorsteher zuvor erreicht hat. Wie gesagt, ich glaube an dich. Ich sage doch nur, dass du schon seit vielen Jahren dem Dorfvorsteher zur Seite stehst. Du hast für die Dorfbewohner und ihre Entfaltung gekämpft. Als Dorfvorsteher wirst du das endlich ganz offiziell machen können. Ich zweifle nicht an Kailashs Fähigkeiten und seinem Talent, wirklich nicht. Aber ich weiß, dass du es verdienst, Cersas Dorfvorsteher zu werden. Und ich weiß, dass du auch das Zeug dazu hast. Kamla, ich muss schon sagen, ich habe wirklich ein großes Glück, eine Frau wie dich zu haben. Immer wieder hast du unsere Kinder und mich auf den richtigen Weg geführt. Damit hast du absolut recht, Dad. Ja, wirklich. Genauso wie Pinky mir den richtigen Weg zeigt, wenn es nötig ist. Ja, Sangram? Einen Moment bitte. Reden Sie. Ich wünschte, ich wäre vor diesem Tag gestorben. Wäre deine Großmutter am Leben, sie würde noch mal sterben. Du bist so ein Pantoffelheld, Rana. Das gibt's doch gar nicht. Nein, Mom, das stimmt nicht. Pinky ermutigt mich immer und sie will doch, dass ich ein stärkerer und besserer Ringkämpfer werde. Oder, Pinky? Was ist los, Rana? Du siehst besorgt aus. Pinky, ich überlege ernsthaft, wer Mom hier in die Irre geführt hat. In die Irre? Ich meine die dumme Person, die diese Fotos von Choto gemacht hat. Man konnte Ravis Gesicht gar nicht sehen. Wenn sein Gesicht drauf gewesen wäre, hätte Mom ihn erkannt. Verstehst du, dann wäre es gar nicht so weit gekommen. Ich schwöre dir, Pinky, wer auch immer das getan hat, den mache ich fertig und zerschmettere seinen Kopf und töte ihn. Glaub mir, ich werde dafür sorgen, dass er nie wieder so einen Fehler macht. Rana, wie kannst du sowas denn nur sagen? Wie bitte? Ich meine, warum wirst du denn so wütend? Warum verschwendest du wegen so einer kleinen Sache deine Energie? Kamla, habe ich damit denn etwa nicht recht? Bitte mach es ihm klar. Rana, jetzt hör mal gut zu, was ich dir sage. Nimm diese Wut und nutze sie aus. Und dann lass sie gefälligst an deinen Gegnern im Ring aus. Hast du das verstanden? Hey, Lucky. Bado, was soll dieses Chaos? Was ist los? Ich habe ein paar Einladungen für die Hochzeit ausgesucht. Welche findest du gut? Einladungen? Heiratest du nochmal? Lad mich auch ein. Lucky, du bist unglaublich. Die Karten sind für Choto. Sag mal, bist du verrückt? Einladungen für Chotos Hochzeit? Hast du vergessen, was sie gesagt hat? Sie hat gesagt, dass sie keine Außenstehenden dabei haben will. Sie will bei ihrer Hochzeit nur ihre Angehörigen dabei haben. Und was bitte sehr willst du jetzt mit all diesen Karten machen? Da hast du absolut recht, Lucky. Ich habe diese Muster bestellt, weil man die erste Einladung immer Gott zu Füßen legen sollte. Das ist eines der wichtigsten Rituale einer Hochzeit.
Und Choto möchte unbedingt alle Hochzeitsrituale begehen. Wir sind dafür verantwortlich, all ihre Wünsche zu erfüllen. Denk mal nach, Lucky. Choto wäre glücklich, wenn die Namen ihrer Eltern auf der Hochzeitsanladung stünden. Oder was denkst du? Ihre Eltern können vielleicht nicht bei der Hochzeitsfeier dabei sein, aber durch diese Karte wird Choto den Segen ihrer Eltern erhalten. Ich sage ja nicht, dass wir 1000 Karten drucken lassen und sie im Dorf verteilen sollen. Wir brauchen nur 2. Eine ist für Gott und eine für Choto als Hochzeitssouvenir. Habe ich irgendwas Falsches gesagt, Lucky? Weiß Gott, woher Badu all diese aufmerksamen Ideen herkriegt. Sie kümmert sich so gut um alle. Sag schon, Lucky. Welche soll ich nehmen? Diese hier. Die Karte gefällt mir am meisten. Was ist das denn? Einladung, check. Lucky, ich habe eine Liste gemacht, weil wir doch noch so viel vorzubereiten haben. Ich muss Sandelholz und Kurkuma zerstoßen. Ich muss am Brautkleid arbeiten. Ich muss die Rangoli- und Henna-Künstler anrufen und... Warte. Sprich langsamer. Weißt du was? Mach mir bitte eine Kopie davon. Wir teilen die Aufgaben auf. Willst du etwa das Kurkuma malen und die Delikatessen zubereiten? Warum? Wir beide haben doch beschlossen, dass wir alles zusammen machen und dass wir dabei gleichwertige Partner sind. Also teilen wir sie auf. Gib mir die Liste. Ich fotografiere sie mir ab. Hallo? Hallo? Ich hoffe, du weißt, was morgen ansteht. Morgen? Du meine Güte, ich hab's total vergessen. Morgen ist ja das Teach-Fest. Jaha. Und ich habe in den letzten 15 Jahren das Teach-Fest nie ohne dich gefeiert. Dieses Jahr will ich das Teach-Fest mit dir auf die Punjab-Art feiern. Punjab? Die Bajwas, meine entfernten Verwandten aus Ganguwahal, haben uns zum Jahrmarkt eingeladen. Der wird einzig und allein wegen des Teach-Fests veranstaltet. Oh, wow. Das sind ja wirklich ganz tolle Neuigkeiten. Ich werde kommen. Und ich werde auch Laka, Bado, Vadan und Pragia mitbringen. Das ist ihr erstes gemeinsames Teach-Fest. Das sollten sie groß feiern. Oh, wow, Choto. Du kümmerst dich immer so unglaublich gut um die anderen. Das gefällt mir so an dir. Du bist einfach klasse. Gut. Ich werde jetzt auflegen. Wir sehen uns in Punjab. Hallo, Mom? Oh, meine Komal. Ich rufe an, um mich bei dir zu bedanken. Warum denn? Was? Du hast mir doch vorgeschlagen, dass ich Pragia bitten soll, mir zu helfen. Und genau das habe ich heute getan. Sie hat mir heute geholfen, die Gewürze zu zerstoßen. Wirklich, Mom? Komal?
Was ist los? Ist alles in Ordnung? Ja, Mom, alles ist gut. Also, Komal, lüg mich bitte nicht an. Sag es mir einfach. Was ist los? Also, es ist nichts, Mom. Mir sind nur ganz plötzlich ein paar alte Erinnerungen eingefallen. Alte Erinnerungen? Wovon sprichst du denn da? Erinnerst du dich, als ich klein war, hab ich eine Hochzeitskarte für mich selbst gemacht. Wir haben sie nie drucken lassen. Ich bin nicht traurig, dass wir sie nie haben drucken lassen, Mom. Ich bin einfach so froh, dass ich Lucky als Ehemann an meiner Seite habe. Er ist wirklich ein netter Mann. Ich habe eine so tolle Familie um mich. Raghuveer und Choto sind so nett. Ich kann dir gar nicht sagen, wie glücklich ich bin, einen so netten, einfühlsamen Mann zu haben. Okay, Mom, ich muss auflegen. Ich habe viel zu tun, weißt du? In Ordnung, Komal. Ich leg jetzt auch auf. Pass auf dich auf, ja? Sicher, du auch. Ich bin nicht traurig, dass wir sie nie haben drucken lassen, Mom. Ich kann dir gar nicht sagen, wie glücklich ich bin, einen so netten, einfühlsamen Mann zu haben. Ihre Kandidatur für den Posten als Dorfvorsteher ist akzeptiert. Sankram Singh. Auf Wiedersehen. Kandidiert er etwa auch für den Posten? Raghuveer Singh, guten Tag. Was soll ich dazu sagen? Es gibt einige Leute in diesem Dorf, die nicht Dorfvorsteher sind, aber von denen vermutet wird, dass sie diejenigen sind, die dieses Dorf leiten und regieren. Sie machen sich andauernd ganz schön wichtig. Die moderne Ideologie, die sich in unserer Gemeinschaft verbreitet hat, zerstört langsam das Dorf. Das muss aufhören. Und das ist die Aufgabe eines ehrlichen Dieners dieses Dorfes wie mir. Das ist meine Verantwortung. Solange ich lebe, werde ich der Moderne trotzen. Die Mädchen dieses Dorfes haben Werte und Würde vergessen und sind unverschämt geworden. Sie wurden dadurch freigelassen.
Also, wenn ich der Dorfvorsteher werde, dann werde ich sowas unterbinden. Ich werde alle wieder zur Vernunft bringen. Auf Wiedersehen. Gott segne dich. Lass uns die Kandidatur einreichen, Dad. Ja. Entschuldige, Dad. Hallo? Hallo? Lucky? Bado, was gibt's? Wie geht's dir, Lucky? Hat Kailash die Kandidatur eingereicht? Nein, bisher noch nicht, aber macht er gleich. Was ist los, Lucky? Du hörst dich angespannt an. Es ist nichts, aber auch Sankram Singh lässt sich zur Wahl aufstellen und er hat Dad gesagt, wenn er gewinnt, dann will er alle Dorfbewohner zur Vernunft bringen. Oh mein Gott. Sankram Singh will Dorfvorsteher werden? Nein, Lucky, er darf nicht Dorfvorsteher werden. Das wäre ein absolutes Desaster. Du hast recht, Bado, aber wir können nichts tun. Es ist zu spät. Da bin ich anderer Meinung, Lucky. Es muss etwas geben, was wir tun können. Was meinst du? Lucky, es gibt nur einen Mann, der Sankram Singh bei den Wahlen schlagen kann. Und damit meine ich Raghuveer. Du musst Raghuveer irgendwie klar machen, dass er als Dorfvorsteher kandidieren muss. Kailash kann Sankram Singh nicht schlagen. Das ist leider die bittere Wahrheit. Bitte versuch, Raghuveer zu überzeugen, dass er bei den Wahlen gegen Sankram Singh antreten muss. Sonst kommt es zu einem Desaster. Lucky? Leg jetzt auf. Ich ruf dich zurück. Oh, Shiva. Bitte mach, dass alles gut wird. Zuerst stellen wir den Herd auf mittlere Hitze. Und jetzt, sieh her. Wir rösten die Gewürze. Und jetzt rühr mit dem Löffel und sei vorsichtig. Sieh mal, versuch du es mal. Komm schon, röste die Gewürze. Na los. Ja, sehr gut. Oh Gott! Pragya, was machst du da? Du hättest dir fast die Hand verbrannt. Du solltest den Löffel immer oben halten, nicht in der Mitte. So. Wenn du deine Hand zu nah an der Pfanne hast, dann verbrennst du sie dir noch. Und das hinterlässt Narben auf deiner Hand. Woher wusstest du, dass ich mir die Hand verbrennen würde? Als ich frisch in diese Familie reingeheiratet habe, hat mir niemand gezeigt, wie man Gewürze röstet. Und als ich damals beim Kochen alleine Gewürze geröstet habe, habe ich mir oft die Hand verbrannt. Wieso solltest du dir die Hand verbrennen, wenn ich meine Erfahrung mit dir teilen kann? Jetzt halte mal den Löffel oben, genau so, und röste ganz langsam die Gewürze. Hm? Ich sehe mal nach der Flamme. Seht mal, wer da ist. Das Oberhaupt der Familie. Würdenträger des Dorfes.
Da ist er! Pinky! Heber Pai! Holt schnell das Gebäck und verteilt es an alle. Der angehende Dorfvorsteher Kailash Singh Alawat ist da. Gib her. Hier, bitteschön, lieber Kailash. Kailash, meinen herzlichen Glückwunsch. Niemand kann dich davon abhalten, diese Wahl zu gewinnen. Kamla, ich bin nicht der Einzige, der das Gebäck essen sollte. Gib meinem Bruder Raghu etwas davon. Warum? Weil es ist bis jetzt noch nicht entschieden, wer Dorfvorsteher wird. Kailash Singh Alawat oder Raghuveer Singh Alawat. Aber Kailash, was sagst du denn da? Ja, Mom, Dad hat recht. Raghuveer hat auch seine Kandidatur zur Wahl zum Dorfvorsteher abgegeben. Was soll denn das, Raghuveer? Du hast gesagt, dass du bei den Wahlen niemals gegen deinen Bruder antreten würdest. Und nun brichst du dein Wort. Und du hast sogar deine Kandidatur eingereicht. Also werden bei dieser Wahl 2 Brüder gegeneinander antreten. Ich bin so unglücklich. Ich verstehe es einfach nicht. Was auf der Welt ist passiert, dass du dein Wort brechen musstest? Und du kandidieren musstest. Kamla, das ist eine berechtigte Frage, Raghuveer. Du hast allen gesagt, dass du Kailash bei der Wahl unterstützen würdest. Und nun trittst du gegen ihn an. Was steckt denn dahinter, Raghu? Sag's uns. Raghuveer hatte keine andere Wahl. Es ging einfach nicht anders. Die Sache ist die, dass auch Sangram Singh beschlossen hat, zu kandidieren. Und es gibt nur einen, der ihn schlagen kann. Raghuveer musste sich zur Wahl aufstellen lassen. Wirklich, Bado? Du scheinst ja tatsächlich alles zu wissen. Er hat noch kein Wort gesagt, aber du weißt schon Bescheid. Du weißt sogar, dass er sich zur Wahl stellen muss, damit Sangram Singh die Wahl nicht gewinnt. Wow, wir wissen noch gar nichts. Woher weißt du es denn schon? Ich habe es ihr gesagt. Ich finde, Bado hat absolut recht. Sangram Singh ist kein guter Mann. Und seine Absichten sind es auch nicht. Oh, wow, das ist einfach unglaublich. Bado, seit wann interessierst du dich für Politik? Sie ist ganz schön gerissen. Hey, Malati. Dein Ehemann hier hat eine wichtige Entscheidung getroffen. Und du wusstest nicht mal Bescheid. Aber sie weiß alles. Sie weiß über alles Bescheid. Was soll das, Laka? Dein Vater hat so eine große Entscheidung getroffen. Eine wichtige Entscheidung. Und du fandest es nicht mal wichtig, zu mir zu kommen und es mir zu sagen? Du hast es zuerst deiner Frau erzählt? Das hätte ich nicht von dir erwartet. Rana, Schatz, wie kommt's eigentlich, dass du mir sowas Wichtiges nicht erzählst? Hört jetzt alle auf mit diesem Schwachsinn! Jetzt will ich erst mal wissen, was da überhaupt passiert ist. Raghuveer, wie konnte ein Mann wie Raghuveer Singh Alawat überhaupt sein Wort brechen? Sieh mal, Kamla. Ich weiß nur eine Sache. Sangram Singh
schert sich nicht um das Wohl des Dorfes oder um seine Entwicklung oder der Zufriedenheit der Dorfbewohner. Bisher haben wir uns um unser Dorf gekümmert wie um unsere eigene Familie. Wir haben viel harte Arbeit reingesteckt und Blut geschwitzt, um dieses Dorf zu dem zu machen, was es heute ist. Ich werde mein Dorf nicht in die Hände von Sangram Singh fallen lassen. Ich lasse nicht zu, dass mein Dorf zerstört wird. Es ist mir völlig egal, wer diese Wahl gewinnt. Ich weiß nur, dass wir uns zusammentun müssen und alles Mögliche tun müssen, um Sangram Singh bei dieser Wahl zu schlagen. Kamla, das ist der Grund hinter meiner Entscheidung. Das ist alles. Ich will meine Grenzen nicht überschreiten. Aber ich denke, dass Raghuvir die richtige Entscheidung getroffen hat. Es ist kein Geheimnis, dass Kailashs Weltanschauung und Gedanken und Ideen etwas traditionell sind. Raghuvirs Denkweise ist viel moderner. Damit sich die Gesellschaft entwickelt, ist eine Kombination beider Weltanschauungen wichtig. Sie sind beide auf ihre eigene Weise richtig. Aber dieser Mann, Sangram Singh, ist ein grausamer Mann. Wenn wir uns zusammentun, sind wir stark genug, um für das Gute zu kämpfen. Bado hat absolut recht. Dad und Kailash mögen unterschiedlicher Meinung sein. Aber sie wollen beide das Wohl des Dorfes. Sangram Singh ist ein verachtenswerter Mann. Wir müssen alles tun, was in unserer Macht steht, um ihn aufzuhalten. Sieh mal, Kamla. Mir ist es egal, ob ich die Wahl gewinne oder sie verliere. Es zählt einzig und allein die Absicht eines Menschen. Ich habe bei dieser Wahl nur eine einzige Mission zu erfüllen. Ich muss verhindern, dass Sangram Singh dieses Dorf übernimmt. Ich gebe zu, dass Kailash und ich nicht gleich denken. Aber unsere guten Absichten müssen diese Wahl gewinnen. Raghuvir! Weder du noch ich können sagen, wie diese Wahl ausgehen wird. Aber was ich weiß, ist, dass deine Entscheidung teilzunehmen die Chancen von Dad stark mindern werden. Wie kannst du sowas nur sagen? Rana, hast du jetzt deinen Verstand verloren? Aber Mom, du... Ruhe! Wenn die Älteren der Familie sprechen, dann sollten die Jüngeren gefälligst den Mund halten. Hast du etwa die Werte unserer Familie vergessen? Sieh mal, Raghuvir. Ich finde, es war richtig, dass du dich so entschieden hast. Ich stimme dir absolut zu. Jetzt sind die Absichten wichtiger als die Denkweise. Egal, wer die Wahl gewinnt. Ich weiß, dass es ein Alawat sein wird, der das Dorf anführt. Mir fällt ein Stein vom Herzen, dass du das gesagt hast. Ich muss dir wirklich einen großen Dank aussprechen. Ich habe das Gefühl, es ist das erste Mal, dass du mich hast ausreden lassen. In Ruhe. Jetzt heißt es abwarten. Sie werden das Ergebnis verkünden und sagen, dass Kailash gewonnen hat. Und ich schwöre zu Shiva,
dass ich an diesem Tag Kailash auf meinen Schultern durch das Dorf tragen werde. Das verspreche ich. Eines noch. Ich werde der glücklichste Mann sein, wenn er diese Wahl gewinnen wird. Ich glaube, es ist gut gelaufen, Lucky. Kamla ist überhaupt nicht wütend. Es ist also beschlossen, dass Kailash, Raghuvir und Sangram Singh bei der nächsten Dorfvorsteherwahl kandidieren. Und morgen werden alle Kandidaten ihre Nominierung verkünden. Und da auf dem Amt morgen so viel los ist, wird die Verkündung bei uns im Hof stattfinden. Oh, wow, das ist super. Bado, hast du schon meine Heidi-Zeremonie vorbereitet? Ja, Choto, wir bereiten alles für die Zeremonie vor. Sehr schön. Ich muss schnell die Henna-Künstlerin anrufen. Pinky? Oh Gott, bitte befreie diese Familie von den Spannungen, die durch diese Wahl verursacht werden. Ich hoffe, dass diese Wahl meine Brüder nicht auseinandertreibt.